Herzlichen Dank an die ASBH für die Einladung. Mein Name ist Florian Röhm, ich bin aus Zürich und ich darf Ihnen etwas zur fötalen Versorgung von MMC-Kindern vorstellen. Und ich möchte Sie so ein bisschen durch dieses ganze Gebiet durchführen, nicht Ihnen einfach eine Operation zeigen und sagen, so ist es, sondern Ihnen ein bisschen Hintergrundwissen geben, wieso ist es überhaupt dazu gekommen, dass das was sein könnte und wie ist es abgelaufen, dass wir heute da sind, wo wir sind. Entschuldigung, Sie sind schlecht zu verstehen. Ja, also nicht so schlecht. Das ist das Mikro, das nicht? Also das Mikro scheint zu funktionieren. Ist es jetzt besser? Sie müssen das auf diese Art und Weise den Kopf nach hier wenden. Ist es jetzt besser? Vielen Dank. Okay, wieso haben wir überhaupt das Problem eines Wiener Bifida-Visiten? Das heißt, Dr. Krämer hat Ihnen bereits gesagt, Sie erinnern sich, ab der 12. Woche brauchen Sie keine Folsäure mehr, im Prinzip zu substituieren. Das ist richtig, denn das Problem des Wiener Bifida beginnt viel früher, nämlich so um den Tag 20 bis 24 herum haben Sie die Blastozyste, das ist der Beginn der kindlichen, also fetalen Entwicklung. Sie sehen, dort wird die Neuralplatte gebildet. Das ist zuerst eine plattenförmige Ausziehung von Neuralzellen und die wächst zuerst in ihrer Länge und rollt sich dann ein, macht die sogenannte Neurulation. Und diese Neurulation soll vollständig stattfinden, damit wir a. am kranialen Ende, das heißt oben, ein normales Hirn haben und am kaudalen Ende, das ist unten, einen schön verschlossenen Rücken. Wenn dies nun nicht geschieht und wir eine nicht vollständige Einrollung haben dieser Rückenmarksplatte, dann bleibt die Rückenmarksplatte unten offen und wir haben die Entwicklung eines Wiener Bifida. Wie Sie auch bereits von Dr. Krämer gehört haben, damit dieser Prozess richtig abläuft, ist es eben notwendig, dass Sie Folsäure haben. Die Folsäure ist ein wichtiger Bestandteil, dass diese Neurulation stattfinden kann. Eine kleine Klammerbemerkung muss man hier aber machen. Es gibt auch Menschen, die haben eine Resistenz gegen die Folsäure, das heißt, sie können die Folsäure nicht aufnehmen. Das heißt, auch wenn Sie so viel Folsäure nehmen, wie Sie möchten, Sie kriegen sie nicht dorthin und Sie haben trotzdem das Problem für das Ungeborene. Ich möchte das einfach aus dem Grund erwähnen, nicht, dass man denkt, ja, es hat jemand eine Spina bifida, die haben einfach keine Folsäure genommen. Das darf man nicht machen, diesen Rückschluss, sondern es gibt auch Menschen, die dort einen Defekt haben, die noch so viel substituieren können, es wird ihnen nicht helfen. Nun, was ist das Problem schlussendlich bei einer Spina bifida? Sie sehen hier, Sie sehen hier eine normale Situation, Sie sehen den Rücken, das ist ein Querschnitt quasi auf Höhe der Lendenwirbelsäule. Sie sehen im Analfall die Haut, die normal verschlossen ist. Sie sehen die beiden großen, starken Rückenmuskeln, die uns helfen, aufrecht zu gehen. Sie sehen den Wirbelkörper mit dem Bogen, Sie sehen den Dornfortsatz. Das alles ist schön verschlossen und das Rückenmark ist bestmöglich geschützt, nämlich im Knochen drin, hinter dem Muskelmark, unter einer intakten Haut. Besser können Sie Neuralgewebe nicht schützen. Und der Körper weiß, wieso dass er das so macht, weil dieses Gewebe halt äußerst empfindlich ist auf sämtliche äußeren Einwirkungen und man das bestmöglich geschützt haben möchte. Wenn Sie nun die Situation eines Spina bifida betrachten, Sie erinnern sich, das hat nicht richtig neuruliert, es ist offen geblieben. Das heißt, die Strukturen des Rückenmarks, gelb hier dargestellt, sind nicht irgendwo hier unten eingepackt in ein Wasserkissen, wie hier geschützt, so quasi wie ein Wasserbag, also ein Airbag, aber nicht mit Luft, sondern mit Wasser gefüllt. Es gibt keine Ossäre, also keine Knöchel und Strukturen, die mechanisch schützen, sondern das Rückenmark liegt exponiert obendrauf und ist allen Umwelteinflüssen ausgesetzt, was nicht gerade förderlich ist für das Rückenmark während der Zeit, wo es außen liegt. Nun, während welcher Zeit ist dieses Rückenmark so exponiert? Das Rückenmark ist so exponiert während der Schwangerschaft, denn Sie wissen alle, wenn ein solches Baby auf die Welt kommt, geboren wird, ist etwas vom Ersten, das man macht, den Rücken zu schließen, damit eben hier keine weiteren äußeren Einwirkungen mehr bestehen können.
Ein weiterer Punkt bei der Spina bifida ist ja nicht nur, dass wir das Problem des offenen Rücken haben, sondern im Normalfall, Sie erinnern sich an vorher, schwimmt das Rückenmark in einem Wasserschlauch drin, das Rückenmark ist beweglich, es ist nicht fixiert. Wenn Sie jetzt unten eine MMC haben, eine Spina bifida, dann tritt ja das Rückenmark dort aus, die Hirnhäute, die das ganze Gewebe umgeben und alles, das ist ja nicht in sich geschlossen. Der Wassersack des Rückenmarks ist unterbrochen und das Nervengewebe selbst ist wie festgemacht dort an dieser Situation. Der Fetus, der wächst aber während der ganzen Schwangerschaft, das beginnt mit unter einem Millimeter und wächst dann zum termingeborenen Kind schlussendlich. Das Kind wird immer größer. Im Normalfall sollte das Rückenmark nach oben zurückweichen können. Das heißt, diese Elastizität sollte erhalten sein. Wenn das nun nicht funktioniert und das Rückenmark unten fixiert ist, ja, dann muss das andere Ende nachgeben. Am anderen Ende hängt das Gehirn dran, das ist nämlich oben am Rückenmark. Und wenn Sie nun von unten kein Nachweichen des Rückenmarks mehr haben, dann passiert einfach das Umgekehrte. Unten ist es fixiert, also muss es von oben nachweichen. Das heißt, das Hirn bzw. der Hirnstamm, also die unteren Hirnareale, werden durch das Loch in den Rückenmarkskanal gezogen. Dort oben ist ja der knöcherne Kanal und der Austritt aus dem Schädel mehr oder weniger normal angelegt. Das heißt, Sie haben ein enges, knöchernes Loch und durch das wird das Rückenmark bzw. die unteren Hirnanteile hinabgezogen. Und wir denken heute Stand des Irrtums, dass das mitunter eine Ursache ist für den Hydrocephalus, der sich entwickelt, und wir sprechen von einer sogenannten Hindbrain Herniation, der Chiari-Malformation, das Sie sicher auch schon so gehört haben. Nun, wann sehen wir die MMC? Man kann im Prinzip bereits in der 12. Schwangerschaftswoche mit Bluttests eine Wahrscheinlichkeit errechnen, wie hoch die Wahrscheinlichkeit ist, dass das Kind eine Dysgraphie, eine spinale Fehlbildung hat. Bildtechnisch sehen kann man das so ungefähr ab der 16. Schwangerschaftswoche. Die Ultraschallgeräte werden immer besser, man kommt immer früher in der Schwangerschaft. So ab 16 kann man mehr oder weniger verlässlich sagen, wenn das Kind gut liegt, dass eine Spina bifida vorliegt. Sicher sehen kann man es in der 18. Schwangerschaftswoche. Ich habe Ihnen hier ein Bild eines Fötus aus der 18. Schwangerschaftswoche. Sie sehen, das Kind hat eine Rumpflänge von etwa 16 cm, also es ist noch nicht riesig. Und wenn Sie sich jetzt hier das korrespondierende Bild vorstellen, man sieht es einerseits im Ultraschall natürlich, das ist häufig schwierig zu interpretieren, wenn man nicht fahren kann, weil der Ultraschall ist eine dynamische Untersuchung. Das MRI hilft uns hier ein bisschen weiter und Sie können hier sehr schön sehen, diese Membran, die hier aufgespannt ist. Sie sehen hier die Flüssigkeit im Blut, das Weiße ist Flüssigkeit, Sie sehen das Fruchtwasser rundherum, Sie sehen hier die Rückenmarksflüssigkeit und Sie sehen, wie diese hier nach draußen zieht und sich das nicht schön nach unten bewegt und dann zusätzlich diese Aufwölbung hier hinten. So stellen Sie natürlich bildgebend die Diagnose einer MMC. Ebenfalls typisch ist, was Sie beim Köpfchen sehen. Sie erinnern sich, die Chiari-Malformation, die Ausbildung des Hydrocephalus. Sie sehen Hirnwasser, das viel zu viel ist. Das sollte viel schlanker sein. Der Ventrikel darf nicht so groß sein. Und Sie können auch hier erkennen, was wahrscheinlich schwierig ist. Aber trotzdem, hier hat es so wie einen Stau. Das Hirn ist nicht schön schlank und hört nicht auf. Und Sie sehen, das läuft so wie ein Konus, läuft das nach unten aus. Und das ist durch den Zug, den das Hirn erfährt, durch die MMC, weil das nicht nach oben, also nicht oben bleiben kann, weil eben unten das Rückenmark ein Tethering zeigt. Nun, das kennen Sie bestens, da muss ich Ihnen nicht viel dazu erzählen. Was sind die Probleme, die nach der Geburt auftreten? Wir haben einerseits das Hydrocephalus-Problem, die Wasserarbeitungsproblematik, wir haben die motorische, die Gefühlsproblematik und wir haben die Innervationsprobleme auch der viszeralen Organe, eben des Darmes und der Blase. Nun, wieso ist man nun überhaupt darauf gekommen, hier könnte man allenfalls fötalchirurgisch etwas operieren? Man muss hier vielleicht vorausschicken, die Fötalchirurgie hat in den 60er Jahren begonnen. Man hat praktisch einfach alle Fehlbildungen, die man diagnostizieren konnte, versucht fötalchirurgisch anzugehen. Das hat immer in Einzelfällen geendet, also als Beispiele die Zwerchfellhernie, Lungentumoren,
Fehlbildungen des Gastrointestinaltraktes, wo der Bauch offen ist. All diese Indikationen sind eigentlich verlassen worden, weil man gezeigt hat im Verlauf der Zeit, eine fötale Therapie ist nicht effektiv. Es gibt heute noch ganz wenige Indikationen für die fötale Chirurgie, aber die MMC ist eine wichtige Indikation geblieben und hat sich bestätigt. Nun, wieso ist man überhaupt darauf gekommen? Ich habe Ihnen hier ein paar Literaturangaben, die sind gar nicht so wichtig, aber diese Menschen konnten zeigen, dass die Föten während der Schwangerschaft mit MMC während dem ersten Teil der Schwangerschaft eine normale Beinbeweglichkeit zeigten. Also die Kinder haben, wie Sie auch hier auf der Memme sehen, man sieht das sehr schön, das ist ein Kind mit einer Spina bifida, Sie sehen hier die Läsion, und Sie sehen sehr gut, wie der Föt bis zu den Zehen hin im Prinzip die Motorik bewegen kann. Die Zehen sind insofern wichtig, weil Sie wissen, wenn die Zehen innerviert sind, aktiv, das sind die untersten Phasen, die weggehen. Das heißt, das Rückenmark funktioniert bis zu seinem untersten Ende praktisch. Und das hat man beobachtet und hat gesehen, dass anfänglich diese Beweglichkeiten alle vorhanden sind, aber im Verlauf der Schwangerschaft sind diese Funktionen weggegangen. Also irgendetwas muss mit diesem Rückenmark schon während der Schwangerschaft passieren, dass wir am Anfang eine solche Funktion haben, im weiteren Verlauf das aber verschwindet. Aufgrund dieser Beobachtung hat man eine Hypothese aufgestellt, das war Martin Moy in den 90er Jahren in San Francisco, und hat gesagt, es muss irgendeine zweizeitige Schädigung vorliegen dieses Rückenmarkes. Wir haben sicherlich einseitig ein Problem, weil das Rückenmark nicht richtig angelegt wird. Die Neurulation findet nicht statt, also die Nervenzellen sind nicht so ausgebildet, wie sie sollten, die Bahnen sind irgendwie gestört. Aber das allein kann es nicht sein, weil eben die Funktion initial noch vorhanden ist. Also muss irgendetwas während der Schwangerschaft passieren, das uns einen weiteren Schaden auf dieses Rückenmark bringt. Und diesen Schaden können wir eventuell verhindern. Die Hypothese war, Sie erinnern sich, unser Hirn, unser Rückenmark, es ist alles geschützt, es schwimmt alles im Wasser, es ist alles eingepackt in Knochen, dass dieses sensible Gewebe maximal geschützt ist. Bei der Spina bifida, das neurale Gewebe liegt offen im Fruchtwasser drin. Die These war, der Föt bewegt, der strampelt, der tüscht so gegen die Gebärmutterwand an. Es gibt eine mechanische Schädigung. Das Fruchtwasser, das ist am Anfang sehr sauber. Mit dem Fortschreiten der Schwangerschaft kommen immer mehr fötale Abbauprodukte hinein. Das Fruchtwasser ist immer noch sauber, aber es gibt Substanzen, die auf das neurale Gewebe eben nicht gerade einen förderlichen Einfluss haben, sondern das zusätzlich auch angreifen. Und aufgrund dieser Schädigung des Rückenmarks während der gesamten Schwangerschaftszeit haben wir schlussendlich die Situation, dass Spina bifida, wie Sie sie alle kennen, bei Geburt. Die Idee war, können wir nicht diesen sekundären Schaden, der während der Schwangerschaft geschieht, durch irgendetwas verhindern. Den primären Schaden, auf den haben wir bis heute keinen Einfluss. Die Neurulation, die können wir nicht rückgängig machen oder noch vervollständigen. Das Wissen verstehen wir nicht so weit. Die Idee war darum, in ein Tiermodell zu gehen. Man hat in einem Schaf eine Spina bifida geschaffen, analog zu dann, also im Prinzip an das Timestamp im Schaf angepasst, wie es beim Menschen ist. Natürlich, das war nicht die Schafe haben nicht einfach spontan eine Spina bifida entwickelt, das kann man nicht, sondern muss sie chirurgisch machen. Und hat nachher gesagt, analog zu diesem Zeitpunkt, wo man es beim Menschen verschließen könnte, intraoperin, hat man beim Schaf die Spina bifida verschlossen. Bei den anderen Schäfchen hat man die Schäfchen auf die Welt kommen lassen und hat es erst postnatal verschlossen. Bei diesen Schäfchen hat man das gleiche Bild gehabt, wie man es vom Menschen her gekannt hat. Die Schäfchen waren gelähmt an den Hinterbeinen, sie haben kein Gefühl gezeigt, sie waren inkontinent. Also das Vorbild einer Spina bifida, einer Myelomyelizele. Interessanterweise sind aber die Schäfchen, bei denen man die Läsion während der Schwangerschaft wieder verschlossen hat, die Schäfchen konnten plötzlich stehen, konnten ihre Hinterbeine wieder bewegen, waren kontinent, das Schäfchen braucht keine Windel, haben ein Gefühl gehabt und somit konnte man experimentell den Beweis erbringen, dass man zumindest positiv auf diese zweizeitige Schädigung einwirken kann oder aber sogar den zweitzeitigen Schaden verhindern kann, indem dass man den Rücken verschließt und das Rückenmark bereits während der Fetalzeit schützt. Aufgrund dieser
Untersuchung ist man dann in den Menschen zurückgegangen, das waren vor allem die Amerikaner, die in Einzelreporten das an Menschen dann durchgeführt haben. Scott Adsit, einer der treibenden Kräfte, schon in San Francisco mit der ganzen Geschichte, hat auch die ersten Versuche an Menschen gemacht und man hat gesehen, in diesen Einzelfällen, dass die Kinder plötzlich keinen Schand mehr gebraucht haben, dass die Beinfunktion so viel besser war als alles andere, was man zuvor gesehen hat. Und man hat gesehen, dass diese Hirnstrukturen, die im Rückenmarkskanal unten liegen, bei diesen Kindern plötzlich nicht mehr im Rückenmarkskanal liegen, sondern dass die bei Geburt wieder oben waren und die Kinder haben diese Chiari-Malformation, die wir von allen MMC-Kindern kennen, nicht mehr gezeigt. Aufgrund dieser Einzelstudien hat man sehr seriös gesagt, okay, das sind Einzelstudien, wir haben eine neue Therapie, wir haben eine Therapie, die nicht ganz ohne ist. Wir operieren nämlich eine gesunde Mutter, die null Profit hat von diesem Eingriff, aber sie muss hinliegen, damit der Fötus den Profit hat. Das heißt, es ist ein großes Unterfangen, um die Wirksamkeit dieser Therapie zu untersuchen. Hatten die Amerikaner eine groß angelegte Studie gemacht und da muss man wirklich sagen, das war vorbildlich, weil sie haben es geschafft, eine Studie anzulegen, wo es sogenannte keine Backdoors gibt. Das heißt, alle Kinder, die von einer fötalen Operation profitieren wollten, mussten in diese Studie eingeschlossen werden. Und Sie müssen sich zurückerinnern, dazu mal wusste man noch nicht, ob diese Therapie wirklich effektiv ist. Das heißt, wenn Sie Interesse hatten an einer fötalen Versorgung, mussten Sie in der Studie mitmachen und es wurde per Los zugeteilt, ob Sie pränatal oder postnatal operiert werden. Und die große Leistung war, dass kein amerikanisches Zentrum in den Rücken gefallen ist und gesagt hat, ja, das ist cool, wir machen das einfach auch und begonnen haben, nebendran zu operieren, sondern sie haben alle Kinder in diese 3 Zentren, San Francisco, Nashville, Tennessee und Philadelphia zugewiesen und wirklich randomisiert. Das ist in der heutigen Medizin eine Leistung, die fast nicht vorstellbar ist. Die meisten Leute in Europa haben sich auch daran gehalten, aber eben nur die meisten. Was hat man zusätzlich gesehen? Entschuldigung. Es hat keine mütterlichen Konsequenzen bis jetzt gehabt. Wir wissen bis jetzt von keinen mütterlichen Todesfällen. Es sind keine irreversiblen Schädigungen bei der Mutter beschrieben. Also, dann wissen wir bis jetzt nichts. Wir wissen, dass es keine Einschränkung auf spätere Schwangerschaften gibt. Also, Sie können nach einer fötalen Chirurgie wieder schwanger werden. Und das Risiko des fötalen Eingriffs wird etwa mit dem von einer Sektion, also einem normalen Kaiserschnitt, verglichen. Nun, diese Studie, die große amerikanische Studie, hat im Prinzip die Fragestellung ganz simpel. Sie haben sich gefragt, wie groß ist die Schundrate, also wie viele Kinder brauchen einen Shunt im Alter von einem Jahr, wie hoch ist die fötale, also das heißt die Sterblichkeit des Ungeborenen, und wie groß ist die Sterblichkeit des Säuglings, also des Kindes während dem ersten Lebensjahr, verglichen pränatal operiert versus nach der Geburt operiert. Das Beste, was passieren konnte, ist passiert. Eigentlich war das Ziel, 200 Patienten einzuschließen, also in jeder Gruppe 100 Patienten. Diese Studie wurde observiert von NHA, das ist die Gesundheitsbehörde der USA, also nicht von den behandelnden Ärzten oder den involvierten Teams, sondern von der staatlichen Gesundheitsbehörde. Und diese hat nach 183 Patienten, also vor Ende der Studie, die Studie abgebrochen, weil man gesehen hat, es ist ethisch nicht mehr vertretbar, die Kinder per Zufall in eine oder die andere Gruppe aufzuteilen, weil die Kinder nach fötaler Chirurgie einfach ein so viel besseres Resultat gezeigt haben, dass es nicht mehr verantwortbar war, diese neue Therapie den Kindern vorzuenthalten. Also für die Studie eigentlich das bestmögliche Ende, das es geben konnte. Was hat man gesehen? Die Sterblichkeiten waren vergleichbar, kein Unterschied. Aber wenn Sie die Schundnotwendigkeit anschauen, die hat sich von 80% auf 40% reduziert. Und die Hindbrain Herniation ist, wenn Sie diese anschauen, welche Kinder haben keine Hindbrain Herniation, haben nach fötaler Operation 36% keine gezeigt, während nach postnataler Operation nur 4% keine gezeigt haben. Also hier 96% mit Hindbrain Herniation, hier nur noch 64%. Das sind sehr eindrückliche Zahlen. Wenn Sie heute in der Medizin eine Therapievergleichsstudie haben und einen signifikanten Unterschied bekommen, also wenn das nur schon 3,
4%, vielleicht mal 5% besser ist, die eine Therapie gegenüber der anderen, sind sie extrem glücklich und haben wahnsinnig viel herausgefunden. Das sind Halbierungen bzw. Bruchteile noch von diesen Fehlbildern, also ein wirklich deutlicher, sehr großer Unterschied. Nun, man hat dann natürlich weitere Sachen angeschaut, wie sich diese Kinder entwickeln, und man konnte dann auch zeigen, dass mit 30 Monaten die Kinder intellektuell und motorisch eine bessere Entwicklung zeigen, dass die Gehfähigkeit deutlich besser war als bei Kindern, die postnatal operiert wurden. Und man hat gesehen, dass Kinder, die pränatal operiert wurden, eine deutlich bessere Neurologie zeigen. Sie wissen vielleicht, wir schauen ja in den pränatalen Untersuchungen nach postnatal den Level der Läsion an. Also es gibt einen anatomischen Level, der definiert sich dadurch, wo das Rückenmark aufgeht, also wo sehen wir die erste Verschlussstörung, und wir haben einen funktionellen Level, das ist das, was an neurologischer Funktion vorhanden ist. Also man schaut, welche Muskelgruppen können angesprochen werden, was kann das Kind machen, das gibt ihm die funktionale Höhe, und wir haben die anatomische Höhe. Bei einem postnatal operierten Kind sind diese beiden Niveaus ungefähr gleich. Es gibt natürlich Kinder, die sind auch ein bisschen besser, es gibt Kinder, die sind ein bisschen schlechter, aber grundsätzlich stimmen diese beiden Niveaus nicht schlecht überein. Bei der fötalen Operation hat man plötzlich gesehen, dass diese Kinder mit hoher Wahrscheinlichkeit ein oder mehrere Levels dazu gewinnen. Das heißt, als Beispiel, wenn Sie eine L1-Läsion haben, anatomisch, dann ist bei einem postnatalen Verschluss, sind Sie bei einem funktionellen, auch L1-Läsion, das heißt die Muskelgruppen von L1 haben sich betroffen. Nach einer fötalen Operation sind Sie, wenn Sie Glück haben, 2, 3 Level besser, aber mit hoher Wahrscheinlichkeit mindestens ein, das heißt, Sie haben eine L2, L3, L4-Läsion. Also Sie gewinnen funktionelle Niveaus. Aufgrund dieser Daten haben wir uns dann in Zürich entschlossen, 2010 diese Therapie ebenfalls zu etablieren und anzubieten. Wir sind nicht einfach hingegangen und haben gesagt, toll, die Amis haben das super gemacht, wir machen das jetzt einfach auch. Wir haben eine langjährige Partnerschaft mit den Kollegen von Philadelphia, die auch die Kinder bei dem MOMS-Trial operiert haben, also mit den Teams, die weltweit größten Erfahrungen haben in dieser fetalen Chirurgie. Ist einerseits Karl Erzig, einen Fleck. Erzig, erinnern Sie sich, war ebenfalls von Anfang an dabei mit der experimentellen Studie, mit den operativen Studien. Und auch alle Teammitglieder haben eine entsprechende Ausbildung im Ausland genossen, sodass wir nicht einen Kaltstart durchgeführt haben. Nun, was heißt das, wenn ein Föt mit einer Spina bifida diagnostiziert wird? Was braucht es alles? Wir brauchen zum ersten Mal einen Ultraschall, dort wird die Diagnose überhaupt zuerst gestellt. Wir brauchen ein fetales MRI, um gewisse Fragestellungen vor allem im Hirn zusätzlich zu klären. Zudem ist es für uns oft einfacher, die Läsion einzuschätzen, was für eine Form der Spina bifida liegt vor. Sie sehen hier wieder ein solches Bild. Sie sind unterdessen Profis, Sie erkennen sofort. Hier haben Sie auch wieder die Blase, die Sie sehen. Sie haben wieder das Hirn, die Hirnflüssigkeit, die viel zu groß ist. Und Sie sehen wieder diesen Zapfen, diesen Konus, der nach unten zeigt, dieses Dreieck, die typischen Merkmale für die Chiari-Malformation und die Spina bifida. Es braucht immer eine Amniozentese zuvor, weil durch den MOMS-Trial wurden Kriterien festgelegt, welche Kinder für eine fetale Operation qualifizieren und welche nicht. Und man ist sich international eigentlich ganz klar einig, dass wir uns immer noch an diese Kriterien halten und darum hin und wieder auch einen Patienten ablehnen müssen, wenn er nicht qualifiziert. Denn es geht hier um eine Risikostratifizierung, dass man vor allem der Mutter nicht ein hohes Risiko zumuten will, wenn man nicht einen entsprechenden Benefit auch erwarten darf. Ganz wichtig ist auch, dass das immer eine nicht direktive Beratung sein muss. Wir als Behandlungsteam können nicht für Sie entscheiden, ob man operieren soll oder nicht. Wir können die werdenden Eltern informieren, wir können ihnen die Infos geben, was heißt es für die Mutter, was heißt es für das Kind. Entscheiden muss die Familie bzw. die Frau, die schlussendlich sich dieser Operation unterziehen muss und für sich eigentlich keinen Benefit hat. Also es ist nicht an den behandelnden Ärzten, dies zu entscheiden, sondern an der Mutter, für die das Ganze gilt. Die Operation findet zwischen der 20. und 26. Schwangerschaftswoche statt. Und wie sieht so etwas aus?
Sie sehen ein großes Team, immer zuständig, es ist immer ein Joint Venture zwischen Geburtshilfen und Kindeschirurgen. Was macht man? Man exponiert zuerst die Gebärmutter durch einen Schnitt im Bauch, vergleichbar mit einem Kaiserschnitt. Der Schnitt ist größer als beim Kaiserschnitt, weil wir brauchen etwas mehr Platz. Die ganze Zeit ist eine Ultraschallkontrolle des Kindes notwendig, weil sonst können wir das Kind nicht monitorisieren. Sie können nicht wie bei einer normalen Narkose die Herztöne ableiten, die Sättigung messen, wie Sie sonst das machen. Sie brauchen eine Überwachung, die erfolgt während der ganzen Operation über den Ultraschall. Dann wird der Uterus, die Gebärmutter eröffnet. Das sind keine gestellten Bilder, sondern es darf nicht bluten, es muss trocken sein. Wenn Sie eine Bluterei haben, machen Sie etwas nicht richtig. Sie müssen den Uterus so eröffnen, dass Sie keine Ablösung der Eihäute haben, weil wenn sich die Eihäute mal ablösen, dann führt das unweigerlich in eine Frühgeburtlichkeit hinein. Das ist eines der großen Probleme, mit denen wir heute noch zu kämpfen haben, dass diese Eihäute, die innen dieser Gebärmutter anliegen, eine sehr fragile Schicht sind und sich eigentlich nicht gerne stören lassen durch irgendetwas. Und mit Hilfe dieses Klammergerätes ist es möglich, die Eihäute an die Gebärmutter zu fixieren, sodass sich diese nicht ablösen. Dann sehen Sie, wird das Kind exponiert. Sie sehen auch den Fruchtwasserschlauch, der hineingeht. Also das Kind liegt nie trocken, das Kind schwimmt immer in seinem Fruchtwasser, das wir laufend ersetzen. Sie sehen die MMC-Läsion, die Sie hier ansehen. Sie sehen die Blase, die hier herumgeht, und Sie sehen in der Mitte das zarte Rückenmark liegen. Das Rückenmark ist noch nicht rot, aufgetrieben, ödematös, aufgeschwollen, wie Sie es nach der Geburt sehen. Sondern Sie haben hier noch ein zartes Rückenmark, so wie es eigentlich aussehen sollte. Natürlich nicht neuruliert, aber noch nicht verändert. Und dann beginnt im Prinzip der Verschluss. Der hat auch erfolgt im Kenntnisstand ganz genau gleich zu erfolgen, wie das Postnatal zu erfolgen hat, damit man eine optimale Deckung und eine optimale Situation für das Rückenmark schafft, indem dass man die Übergangszone von der Haut zur Hirnhaut entfernt, dass man anschließend das Untethering durchführt. Sie erinnern sich, ich habe Ihnen gesagt, das Rückenmark hängt unten wieder an, durch das gibt es Zug aufs Hirn. Es ist wichtig, dass man das Rückenmark unten befreit, dass das Rückenmark nach oben wieder zurückweichen kann, dass eben die Hirnstrukturen von dieser Spannung wegkommen und das Ganze ins Köpfchen zurückgehen kann. Man verschließt die Hirnhaut, das sehen Sie hier, die harte Hirnhaut, dass das Rückenmark eben in seinen flüssigkeitsgefüllten Sack hineinkommt, in seinen Wassersack zurück, und anschließend werden auch die seitlichen Lappen gebildet, wie man sie nach der Geburt bildet, so dass man einen ausreichenden muskulären Schutz hat, also einen mechanischen Schutz des Rückenmarks, damit das nicht weiteren Schädigungen ausgesetzt ist. Schlussendlich wird die Haut verschlossen, wenn möglich. Wenn das nicht geht, macht man einen Patchverschluss, das heißt, man näht ein Fremdmaterial ein, das man dann nach der Geburt noch decken muss, aber für das Rückenmark besteht bereits ab diesem Moment ein ausreichender Schutz bzw. ein vollständiger Schutz, dass keine Reoperation eigentlich mehr bedarf. Schlussendlich wird die Gebärmutter verschlossen, so dass eben kein Fruchtwasser mehr austritt, dass man keine Leckage hat und dass die Schwangerschaft normal fortgesetzt werden kann. Die Hauptanforderung danach ist jeweils zu schauen, dass es nicht zu vorzeitigen Kontraktionen kommt, dass also die Gebärmutter nicht Wehentätigkeit auslöst und wir nachher ein Frühgeburtlichkeitsproblem haben. Das sehen wir dann auch bei den Resultaten. Es ist extrem wichtig, dass man dort schaut, dass die Schwangerschaft ihre normale Länge haben kann. Wenn das Kind zu früh auf die Welt kommt, dann haben Sie nicht nur die gesamte Problematik der MMC, die noch nicht verheilt ist, sondern Sie kaufen sich auch die ganze Problematik der Frühgeburtlichkeit an, mit Darmproblemen, mit Hirnblutungen, mit Lungenproblemen und all diese Sachen. Also hier gilt es äußerst vorsichtig zu sein. Jetzt gebe ich nun, was sind die Resultate. Ganz wichtig, wir verfahren genau nach den MOMS-Protokollen, was die Amerikaner und ein Kardiologiezentrum Belgien, die das auch in Europa immer noch tun. Sie sehen, die Zahl ist nicht riesig. Wir haben in 5 Jahren jetzt 19 Patienten operiert. Sie kommen aus ganz Europa.
Wir haben bei den ersten 11 Fällen, wie ich Ihnen gesagt habe, Professor Flake, einer der Amerikaner bei uns gehabt, der uns geholfen hat, das zu etablieren. Und es existiert eine prospektive Datensammlung all dieser Patienten. Ich denke, das ist extrem wichtig, wenn Sie eine so neue Therapie einführen. Nicht, dass man schlussendlich etwas macht und keine Ahnung hat, wie die eigenen Resultate sind, sondern diese Daten werden prospektiv gesammelt, ausgewertet, sodass wir sie auch vergleichen können mit dem Benchmark der Amerikaner. Was sind die Resultate? Wir konnten bei allen 19 Patienten den Rücken decken. Wir haben keine intraoperativen Probleme gehabt, keine mütterlichen Bluttransfusionen gebraucht, als Zeichen dafür, dass es eben wirklich eine trockene, saubere Geschichte ist. Wir haben keine fötalen Bluttransfusionen gebraucht. Sie sehen, die Operationszeit liegt so um die 2 Stunden herum. Sie sehen auch hier, anfänglich waren wir etwas langsamer, jetzt sind wir eigentlich bei 1 Stunde 40 herum, also auch hier gibt es sicher eine Learning Curve, auch wenn man das optimal aufgleist. Nun, das Geburtsgewicht der Kinder, 2700 Gramm, das sind ordentlich schwere Kinder. Die Schwangerschaft im Mittel bei 35 plus 5 Wochen. Wir sind in einer leichten Frühgeburtlichkeit, aber nicht in einer schweren. Der Rücken bei 16 Kindern verschlossen. Sie fragen sich jetzt vielleicht 16, wieso nicht 19? Vorher hat von 19 gesprochen. Die 3 Kinder sind einfach noch in Utero, also noch nicht geboren, darum kann ich Ihnen das noch nicht sagen. Wir haben bei 15 Kindern eine normale Adaption gesehen. Ein Kind ist postnatal verstorben an einer Lungenhypoplasie und hat nicht richtig adaptiert. Unterdessen sind die Kinder 26 Monate alt und Sie sehen hier, wie diese Rücken aussehen. Das sind per Zufall ausgebrochene Rücken und Sie sehen hier einen Patchverschluss, wie es aussieht, wenn der Rücken eben mittels Patch verschlossen werden musste. Dieser Patch wird noch zusätzlich gedeckt mit einem Hauttransplantat, sodass schlussendlich eine suffiziente Deckung vorhanden ist. Das nur ganz kurz noch, das ist der Vergleich mit den MOMS-Daten. Sie sehen hier, diese Daten sind alle ungefähr gleich. Von daher sicher von der Qualität her eine ähnliche Situation, wie sie in Amerika im Moment vorherrscht. Ich darf vielleicht sagen, hier sind wir doch um etwas mehr als eine Woche besser, haben aber auch erst 19 Patienten operiert, beziehungsweise 16 auf der Geburt. Die Amerikaner haben natürlich eine viel größere Gruppe. Sie sehen die Shunt-Wahrscheinlichkeit bei 37%, Amerikaner 40%, das ist eine deutliche Reduktion gegenüber dem, was wir von Prostata kennen. Zweitletzte Folie. Hier habe ich Ihnen noch zusammengestellt, wie das ist mit diesen Levels, wie die Kinder besser sind. Und Sie sehen, wenn Sie die Kinder anschauen, die profitieren von der fetalen Operation, sind wir bei 86%. Keinen Unterschied haben wir bei einem Kind gesehen und ein Kind war ein Level schlechter, als wir erwartet haben. Also sicherlich sehr ermutigende Resultate für eine fetale Operation. Aufgrund dieser Daten denken wir, dass die fetale Chirurgie heute der neue Behandlungsstandard ist, wenn die Einschlusskriterien erfüllt sind, die Ausschlusskriterien beachtet werden und sich insbesondere die Familie selbst, das heißt die schwangere Frau, sich für diese Therapieoption entscheidet. Die offene fetale Chirurgie ist sicher die beste, validierte Methode zur Behandlung des Spina bifida, aber wir müssen auch sehen, wir können diese Kinder noch nicht heilen. Es ist eine neue Therapieoption, aber es ist keine Heilung. Das ist ganz, ganz wichtig, dass man nicht falsche Hoffnungen voranarbeiten werden. Ich danke Ihnen für Ihre Aufmerksamkeit.